Toilettenpapier 200 Euro VB. Ich weiß nicht mal, was VB heißt. Du Schweizer kennen wir das nicht. Lul. So, also, let's go, Abfahrt. Unsympathisch neues Video. Let's go. Soweit, heute hat mir Luca mal wieder Jodler vorbereitet. Aber nicht irgendwelche Jodelbeiträge, sondern Corona-Jodelbeiträge. Oh my God, yeah! Das heißt, das heutige Video wird nur gefüllt sein mit Corona-Beiträgen. Ich würde sagen, erster Jodelbeitrag, let's go. Kids 2020 be like: Mama, gehen wir noch zu McDonald's? Nein, Kind, wir haben noch 50 Dosen grüne Bohnen mit Möhrchen daheim. Und da gehen Grüße raus an alle, die Hamster-Einkäufe tätigen. Wirklich, Dankeschön, dass ich keine Chance mehr habe, Toilettenpapier zu erwerben. Also wirklich alle Toilettenpapier Hamster einkaufen. Ihr könnt euch alle mal verpissen aus der Schweiz, weil so etwas brauchen wir nicht. Also Hamster, nein, also ich verstehe wirklich nicht die Leute, die Hamster Einkäufe jetzt machen. Klar, jetzt ist wirklich Ausnahmezustand in der Schweiz, die außerordentliche Lage ist heute ausgerufen worden. Es sind wirklich Zeiten, die haben wir so noch nie erlebt. Niemand von uns. Aber trotzdem geht es auch darum, nicht Panik zu verfallen und auch nicht Toilettenpapier leer zu kaufen. Ich meine, ganz ehrlich, ja. Unverständlich, unverständlich. Also es ist ja nicht, es gibt ja nicht wirklich, es gibt vielleicht Lieferengpässe, aber es gibt nicht Lieferengpässe in dem Sinn, dass nichts mehr in der Migros, im Coop, im Aldi, im Lidl wird sein. Ja. Grüße gehen raus an den Herrn, dem heute sein Lutscher in der U-Bahn heruntergefallen ist, er ihn einfach wieder aufgehoben hat und in den Mund gesteckt hat. Vor dir hat selbst Corona Angst. Manche Leute schrecken vor gar nichts zurück. Einfach rein mit der Gabel. Ja, aber gewisse Leute, also die Leute, die mittlerweile oder immer noch nicht aufpassen auf Corona bzw. die Infektionen oder die Kette nicht probieren zu stoppen bzw. zu unterbrechen, das sind in meiner Ansicht die letzten. Finde ich kein Wort dafür. Wir bleiben drin. Kassiererin fragt die Frau vor mir: Na Heike, heute einen Sack Kartoffeln mehr? Hast du Angst vor Corona? Die Frau: Nee, die Schwiegereltern kommen. Das ist schlimmer als Corona. No front! Bei den ganzen Corona-Fans stellt sich mir jetzt nur eine Frage. Ich hoffe, der alte Holzmichel lebt noch. Habe ich geliebt. Corona kommt und geht. Apache bleibt gleich. Desinfiziere mir im Bus die Hände. Teenager, du solltest auch eine Gesichtsmaske tragen. Ich: Das hilft nicht gegen Ansteckung. Er: Aber du bist hässlich. Oh nee, was ist jetzt? I doubt it. Papa Palete, mein Jung. Der Gefangene von Sweet Home Alabama. Zähne, dass das jetzt noch kommt. Ist nicht gekommen. Lul. Tinder-Date. Sie: Hey, wegen Corona würde ich gerne auf Händeschütteln oder Umarmen verzichten. Ich: Hey, ja klar, kein Ding. 2 Stunden später, auch sie: Wir brauchen kein Kondom, ich nehme die Pille. Wenn meine Kinder später fragen, wie 2020 war. 2020, also wirklich ganz ehrlich, 2020 hat bis jetzt ganz Münder, ganz scheiße angefangen. Also wirklich unterste Schublade 2020, bitte raus. Niemand braucht die hier. Oh Mann, ey. Wenn ich Corona bekomme, besuche ich erstmal das Finanzamt. Die wollen sonst auch immer die Hälfte abhaben. Wenn das Virus erstmal da ist, fragt man sich natürlich, Wuhan hat et gelegen. Krombacher. Wie das Land, so das Paulaner. Der Semesterstart in Bayern und Baden-Württemberg verschiebt sich aber. Apache bleibt gleich. Apache bleibt immer gleich. Oh, ja. Und der Bruno ist immer noch der Kameramann. Sorry. Alle spielen im Garten, außer Mona. Und an der Stelle bin ich komplett raus. Falls euch das Video gefallen hat, könnt ihr sehr gerne einen Daumen nach oben da lassen. Um diese Packung Nudeln zu gewinnen, musst du jetzt einfach nur einen Kommentar unter diesem Video da lassen. Falls ihr diesen Kanal noch nicht abonniert habt, könnt ihr jetzt auf kostenfreier Ehrenbruderbasis ein Abonnement für mich da lassen. Ich würde sagen, wir sehen uns demnächst wieder, wenn es wieder heißt. Super, super Sache das Video. Corona ist auch in Deutschland angekommen. Like ist da. Und ja, moin, habe ich nicht abonniert. Ja, das ist mein Zweitkanal, logisch, habe ich da noch nicht abonniert. Alles entspannt. Aber Jungs und Mädels, passt auf jeden Fall auf. Eben hat sie ja noch in die Beschreibung gepostet. Passt auf, Coronavirus ist nicht zum Spassen. Klar, also man kann Witze darüber machen, aber solange wo ihr alle einfach aufpasst. Also es ist wirklich extrem wichtig, dass wir jetzt alle aufpassen, dass ihr alle aufpasst, und dann bleiben eure Grosseltern, eure Kollegen, die jetzt nicht so fit sind, fit. Yo, das ist wichtig.